Wieder
Yeah.
Zweifel, wenn du so. Moment, da fehlt eine Kuppel, ne? Die Verkuppelung ausgerüstet. Vorne, das ist ja vorne. Ah, ja, okay. Ja, da fehlt schon eine Kuppel. Ja. Was willst du jetzt? Also, Linda! Sag mir, was soll ich wieder 46 Stunden verflucht? Was willst du der machen? Auf Null drehe. Hat auch null. Die läuft aber immer noch. Jetzt läuft sie nicht mehr. Jetzt läuft sie nicht mehr. Beides Film-Rocco-Maschine. So, Achtung, da muss man aufpassen, dass es nicht Alles gut. Die hat noch Momente drin. Die Flockenfahrer übers Gleis rübergeschoben. Das war wieder mal menschliches Versagen. So, jetzt wirklich schon gestern, den hole ich mir jetzt sehr schnell. So, du kannst ja den 43 sowieso, den 44 40, 44 40 machst du halt. Bis auf null. So, und den 146 5 machst du weg. Aber den haben wir noch alle. Moment, noch kein Go machen. Moment, noch kein Go machen. Silber.
Ben de bana neuen Wagen das, ne? Nee, das ist Juni war mit 7 zu früh. Oh, die haben auch so einen leckeren Rasen da. sehen, dass wir da dran sind.